Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören den Text zweimal. Nummer 1. Guten Tag, ich bin Lola Campos. Und wie heißen Sie? Guten Tag, ich heiße Saad Abdallah. Woher kommen Sie? Ich komme aus Peru. Und Sie? Ich komme aus dem Irak. Aha, interessant. Guten Tag, ich bin Lola Campus. Und wie heißen Sie? Guten Tag, ich heiße Saad Abdallah. Woher kommen Sie? Ich komme aus Peru. Und Sie? Ich komme aus dem Irak. Aha, interessant. Nummer 2. Sie wünschen? Ich möchte 200 Gramm Gouda und 150 Gramm Schinken, bitte. Sonst noch etwas? Danke, das war's. Entschuldigen Sie bitte, ich glaube, das stimmt etwas nicht. Die Butter ist heute im Angebot. Sie kostet nur 99 Cent. Einen Moment, bitte. Oh, Sie haben recht. Entschuldigen Sie vielmals. Schon okay. Sie wünschen? Ich möchte 200 Gramm Gouda und 150 Gramm Schinken, bitte. Sonst noch etwas? Danke, das war's. Entschuldigen Sie bitte, ich glaube, da stimmt etwas nicht. Die Butter ist heute im Angebot. Sie kostet nur 99 Cent. Einen Moment bitte. Oh, Sie haben recht. Entschuldigen Sie vielmals. Schon okay. Nummer 3. Friseursalon am Meeringdam. Ein Moment bitte. Meinen Sie wirklich bei mir hier so? Na klar, das schneide ich Ihnen danach. Da kommen Sie einfach in zwei Monaten nochmal. Das ist ein kostenloser Service von uns. Pony schneiden, da zahlen Sie nie was. Ja, dann mache ich Ja, können Sie ohne Termin kommen. Ja, Na, ich mach's. Jetzt bin ich für Sie da. Was kann ich für Sie tun? Bernd Becker, guten Tag. Ich muss leider meinen Termin am 20.10. absagen. Einen Moment, Herr Becker. Am 20.10. sagen Sie? Ja, genau. Um 10.15 Uhr. Ah ja, ich hab's. Okay. Möchten Sie einen neuen Termin? Ja, bitte. Haben Sie noch einen Termin am 22. frei? Ich sehe mal nach. Ja, da hätte ich um 11.45 Uhr noch etwas frei. Ja, das passt. Gut, Herr Bäcker Dann also am Freitag, 22.10. um viertel vor zwölf. Prima, danke. Wiederhören. Wiedersehen. Salon am einen Moment bitte. Ja, ja, meinen Sie wirklich bei mir hier so? Na klar, das schneide ich Ihnen danach. Da kommen Sie einfach in zwei Monaten nochmal. Das ist ein kostenloser Service von uns. Pony schneiden, da zahlen Sie nie was. Ja, dann mache ich Ja, können Sie ohne Termin kommen. Ja, ja ich mach's. Jetzt bin ich für Sie da. Was kann ich für Sie tun? Bernd Becker, guten Tag. Ich muss leider meinen Termin am 20.10. absagen. Ein Moment, Herr Becker. Am 20.10. sagen Sie? Ja. Genau, um 10.15 Uhr. Ah ja, ich hab's. Okay, möchten Sie einen neuen Termin? Ja, bitte. Haben Sie noch einen Termin am 22. frei? Ich sehe mal nach. Ja, da hätte ich um 11.45 Uhr noch etwas frei. Ja, das passt. Gut, Herr Bäcker. Dann also am Freitag, 22.10. um Viertel vor zwölf. Prima, danke. Wiederhören. Wiedersehen. Nummer 4. Ich frage nochmal. Entschuldigung, wir wollen zum Olympiastadion mit der S5. In welche Richtung müssen wir denn fahren? Das ist Richtung Spandau. Vielen Dank. Okay, Richtung Spandau. Die nächste S-Bahn kommt um 17.38 Uhr. Die bekommen wir. Und wie lange dauert es? 20 Minuten. Das sind elf Haltestellen. Wow. Alles ziemlich groß hier. Ich frage nochmal. Entschuldigung? Wir wollen zum Olympiastadion mit der S5. In welche Richtung müssen wir denn fahren? Das ist Richtung Spandau. Vielen Dank. Okay, Richtung Spandau. Die nächste S-Bahn kommt um 17.38 Uhr. Die bekommen wir. Und wie lange dauert es? 20 Minuten. Das sind... Elf Haltestellen. Wow. Alles ziemlich groß hier. Nummer 5 Guten Tag. Ich habe eine Frage. Wo finde ich die Führerscheinstelle? Die ist hier, im Erdgeschoss, im Bürgerbüro. Okay, danke. Und dort kann ich den Führerschein umtauschen, oder? Nein, leider nicht. Dafür müssen Sie zum Straßenverkehrsamt. Hm. Straßenverkehrsamt. Und wo ist das Straßenverkehrsamt? Guten Tag, ich habe eine Frage. Wo finde ich die Führerscheinstelle? Die ist hier, im Erdgeschoss, im Bürgerbüro. Okay, danke. Und dort kann ich den Führerschein umtauschen, oder? Nein, leider nicht. Dafür müssen Sie zum Straßenverkehrsamt. Hm. Straßenverkehrsamt? Und wo ist das Straßenverkehrsamt? Nummer 6. Wie ist die Telefonnummer von Pablo? Ah, hier. 93 027 Okay. KL Dienstleistungen Müller, guten Tag. Pablo, ich mache eine Party. Pablo, bist du das? Entschuldigung, mein Name ist Müller, Martin Müller. Eine Party? Ich komme. Ist da 9334027? Ja, meine Nummer ist 9334027 ich möchte mit herrn puente sprechen. wie ist die nummer von herrn puente bitte? herr puente? moment. ja, pablo. herr puente hat die nummer 93 null drei wie bitte? bitte noch einmal langsam. neun, null, sieben. vielen dank. auf wiederhören. kein problem. wie ist die Telefonnummer von Pablo? Ah, hier. 93 34 027. Okay. K&L Dienstleistungen Müller, guten Tag. Pablo, ich mache eine Party. Pablo, bist du das? Entschuldigung, mein Name ist Müller, Martin Müller. Eine Party? Ich komme. Ist da 9334027? Ja, meine Nummer ist 9334027. Ich möchte mit Herrn Puente sprechen. Wie ist die Nummer von Herrn Puente, bitte? Herr Puente, Moment. Ja, Pablo. Herr Puente hat die Nummer 9334037. Wie bitte? Bitte noch einmal langsam. 9, 3, 3, 4, 0, 3, 7. Vielen Dank. Auf Wiederhören. Kein Problem. Ende Teil 1. Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch. Sie hören den Text einmal. Nummer 7. Liebe Kundinnen und Kunden, heute für Sie im Angebot gute Butter, die 250 Gramm Packung für nur 1,19 Euro. Frische Vollmilch, 1 Liter nur 69 Cent. Ditta Leone, feinstes italienisches Olivenöl. Die 0,75 Liter Flasche für 3,95 Euro. Und feiner Zucker. Die 1 Kilo Packung nur 79 Cent. Nummer 8. Information zu RE4 nach Aachen. Hauptbahnhof über Ennepetal. Abfahrt 13.32 Heute circa 35 Minuten später. Grund dafür sind Bauarbeiten. Wir bitten um Entschuldigung. Nummer 9. Liebe Kundinnen und Kunden, wir schließen in 10 Minuten. Morgen früh sind wir wieder ab 8 Uhr für Sie da. Nummer 10 Willkommen in Berlin Hauptbahnhof. Ihre nächsten Züge ICE 389 nach Dresden, 18.48 Uhr, Gleis 3. Intercity nach Innsbruck, 18.52 Uhr, fährt heute nicht. Fahrgäste nach Innsbruck benutzen bitte den ICE 346 nach München um 19.20 Uhr und steigen dort um. Ende Teil 2 Teil 3. Nummer 11. Hallo, hier ist Andreas. Du, ich bin krank. Ich kann dich heute nicht besuchen. Vielleicht morgen oder übermorgen? Wir telefonieren. Hallo, hier ist Andreas. Du, ich bin krank. Ich kann dich heute nicht besuchen. Vielleicht morgen oder übermorgen? Wir telefonieren. Nummer 12. Hallo Markus, ich bin's, Thomas. Hör mal, ähm, auf dem Spielplatz ist heute so viel los. Wir müssen leider im Park spielen. Bring bitte einen Ball mit, ich finde meinen nicht. Wir treffen uns um 15 Uhr gleich dort. Okay? Bis dann. Tschüss. Hallo Markus, ich bin's, Thomas. Hör mal, ähm, auf dem Spielplatz ist heute so viel los. Wir müssen leider im Park spielen. Bring bitte einen Ball mit, ich finde meinen nicht. Wir treffen uns um 15 Uhr gleich dort, okay? Bis dann. Tschüss. Nummer 13. Hallo Viola, hier ist Antonia. Sag mal, hast du vielleicht Lust, mit mir in ein Konzert zu gehen? Die Guano Apes spielen am 14. August live in München. Ich habe alle ihre CDs. Sie sind echt klasse. Wir müssen aber die Karten schnell kaufen. Also ruf mich an oder schreib mir eine SMS, okay? Ciao! Hallo Viola, hier ist Antonia. Sag mal, hast du vielleicht Lust mit mir in ein Konzert zu gehen? Die Guano Apes spielen am 14. August live in München. Ich habe alle ihre CDs. Sie sind echt klasse. Wir müssen aber die Karten schnell kaufen. Also ruf mich an oder schreib mir eine SMS, okay? Ciao! Nummer 14 Hi Maike, hier ist Georg. Vielen Dank für deine SMS. Du, ich bleibe heute lieber zu Hause. Ich habe am Freitag Prüfung. Und da muss ich noch viel lernen. Sorry. Aber nächste Woche. Da habe ich frei. Und wir können gerne ins Kino gehen. Sei bitte nicht traurig. Tschüss. Hi, Maike. Hier ist Georg. Vielen Dank für deine SMS. Du, ich bleibe heute lieber zu Hause. Ich habe am Freitag Prüfung. Und da muss ich noch viel lernen. Sorry. Aber nächste Woche. Da habe ich frei. Und wir können gerne ins Kino gehen. Sei bitte nicht traurig. Tschüss. Nummer 15. Hi Petra, hier ist Tanja. Weißt du was? Frau Schmidt liegt im Krankenhaus. Sie soll heute ihr Kind bekommen. Sollen wir sie morgen Nachmittag besuchen? Ich bringe Blumen aus meinem Garten mit. Bringst du vielleicht Schokolade mit? Ich komme gegen halb zwei zu dir. Geht das? Bis morgen. Tschüss. Hi Petra, hier ist Tanja. Weißt du was? Frau Schmidt liegt im Krankenhaus. Sie soll heute ihr Kind bekommen. Sollen wir sie morgen Nachmittag besuchen? Ich bringe Blumen aus meinem Garten mit. Bringst du vielleicht Schokolade mit? Ich komme gegen halb zwei zu dir. Geht das? Bis morgen. Tschüss.